Die Andacht zum Tag aus den Kirchengemeinden rund um Grünstadt und Bad Dürkheim. Jesus spricht: Selig sind, die das Wort Gottes hören und bewahren. Lukas 11, Vers 28. Simon Krug hier aus Friedelsheim, Ellerstadt und Gönnheim. Schön, dass Sie reinhören. Kommt Ihnen dieser Vers, den Sie gerade gehört haben, nicht bekannt vor? Ein Konfirmand fragte mich mal, warum ich in der Lesung im Gottesdienst diesen Satz immer sage. Selig sind, die das Wort Gottes hören und bewahren. Ja, ich gebe zu, so manches Mal müssen wir Worte genauer unter die Lupe nehmen, um zu wissen, was wir in unseren Gottesdiensten den Menschen predigen und zusprechen. Gottes Wort hören und bewahren. Das heißt, es nicht nur mit den Ohren zu hören und es nicht zu vergessen, sondern damit etwas zu tun, es umzusetzen. Es nämlich als Schatz zu sehen, als ein Gut, das uns anvertraut ist. Und ihm, dem Wort Gottes, einen Platz in unserem Denken, Fühlen, Tun und Handeln zu geben. Und das geht nicht immer gleich und sofort oder schnell. Manches, was wir hören, braucht seine Zeit, damit wir es begreifen können. Und dass es schließlich eine Bedeutung für unser Leben bekommen kann. Und wie schön kann es sein, wenn die Worte aus alter Zeit eine Bedeutung in unserem Leben bekommen. Wenn wir wissen, dass in jeder Geschichte, Erzählung, jedem Gleichnis, ja, in den ganz unterschiedlichsten Texten der Bibel das Zeugnis von Gottes Liebe gefunden werden kann. Gottes Liebe, die Gemeinschaft und Frieden in der Welt stiftet. Ja, die selig macht, die uns wissen lässt, dass Gott in unserem Leben präsent ist und uns auf allen Wegen begleitet. Ganz unterschiedlich, aber immer da. Gottes gehörte und bewahrte Liebe, die mich, die Sie, die dich, ja, die unser Leben und die Welt verändern kann. Daran glaube ich. Amen. Wir wollen beten. Guter Gott, manches habe ich von dir gehört und gelesen. Manches davon erscheint mir schleierhaft. Ich kann es nicht so richtig verstehen. Hilf mir, immer wieder neu in deinem Wort deine Liebe zu hören und zu spüren, sodass ich dein Wort hören und bewahren kann. Amen. Geht unter dem Segen Gottes. Der Herr segne dich und behüte dich. Der Herr lasse sein Angesicht leuchten über dir und sei dir gnädig. Der Herr erhebe sein Angesicht auf dich und gebe dir Frieden. Amen.